Fußball Kroatia 18.09.2010 Selmkenzi Autor de Selmkenzi Kroatia 1. HNL Selmkenzi eingetragene Marke Selvava eingetragene Marke Baitingtrede eingetragene Marke Selmkenzi eingetragene Marke Kroatia 1. HNL Die Prognose für das nächste kommende Match Kibalia Winkvki 1. Sieg als Endresultat, und als Halbzeitresultat 1. Sieg Harichduksplit 1. Sieg als Endresultat, und als Halbzeitresultat 1. Sieg NKK LOWAG 2. Niederlage als Endresultat, und als Halbzeitresultat 0. Unentschieden NKK Osijek 0. Unentschieden als Endresultat, und als Halbzeitresultat 1. Sieg Istran 1961 Pula 2. Niederlage als Endresultat, und als Halbzeitresultat 2. Niederlage NKK Rijeka 1. Sieg als Endresultat, und als Halbzeitresultat 0. Unentschieden NKK Siebenik 2. Niederlage als Endresultat, und als Halbzeitresultat 2. Niederlage NK 2. Niederlage als Endresultat 1. Sieg als Endresultat, und als Halbzeitresultat 1. Sieg als Endresultat 1. Sieg als Endresultat, und als Halbzeitresultat 0. Unentschieden NKK 2. Der 2. Niederlage als Endresultat, und als Halbzeitresultat 0. Unentschieden NKK 2. Der 2. Niederlage als Endresultat, und als Halbzeitresultat 0. Unentschieden Dynamo Zagreb 1. Sieg als Endresultat, und als Halbzeitresultat 1. Sieg Hvatsky Dragovoljak Zagreb 2. Niederlage als Endresultat, und als Halbzeitresultat 2. Niederlage Lokomotiva Zagreb 1. Sieg als Endresultat, und als Halbzeitresultat 0. Unentschieden NKK Zagreb 1. Sieg als Endresultat, und als Halbzeitresultat 0. Unentschieden Interzapresig 2. Niederlage als Endresultat, und als Halbzeitresultat 2. Niederlage 1. Sieg als Endresultat, und als Halbzeitresultat 0. Unentschieden 0. Unentschieden als Endresultat, und als Halbzeitresultat 0. Unentschieden 1. Sieg als Endresultat, und als Halbzeitresultat 0. Unentschieden 2. Niederlage als Endresultat, und als Halbzeitresultat 0. Unentschieden Die Resultate der Saison Kibalia Winkvki 1. Spieltag, 1-24.7.2010 Endstand, 3.0 Halbzeitstand, 1.0 Kibalia Winkvki 2. Spieltag, 2-31.7.2010 Endstand, 0.0 Halbzeitstand, 0.0 Kibalia Winkvki 3. Spieltag, 3-7.8.2010 Endstand, 0.0 Halbzeitstand, 0.0 Kibalia Winkvki 4. Spieltag, 4-14.8.2010 Endstand, 0.0 Halbzeitstand, 0.0 Kibalia Winkvki 5. Spieltag, 5-21.8.2010 Endstand, 0.1 Halbzeitstand, 0.1 Kibalia Winkvki 6. Spieltag, 6-28.8.2010 Endstand, 0.2 Halbzeitstand, 0.2 Kibalia Winkvki 7. Spieltag, 7-11.9.2010 Endstand, 0.1 Halbzeitstand, 0.2 Halbzeitstand, 0.1 Gesamte Endstandtore, 0.8.4 Gesamte Halbzeittore, 0.4 Drei Siege Endstand, 2 Unentschieden Endstand, 0.2 Niederlagen Endstand Drei Siege Halbzeit, 2 Unentschieden Halbzeit, 0.2 Niederlagen Halbzeit Harichduksplit 1. Spieltag, 1-24.7.2010 Endstand, 0.6.1 Halbzeitstand, 0.5.1 Harichduksplit 2. Spieltag, 2-31.7.2010 Endstand, 2.2 Halbzeitstand, 1.2 Harichduksplit 3. Spieltag, 3-7.8.2010 Endstand, 2.0 Halbzeitstand, 1.0 Harichduksplit 4. Spieltag, 4-14.8.2010 Endstand, 5.0 Halbzeitstand, 4.0 Harichduksplit 5. Spieltag, 5-21.8.2010 Endstand, 4.1 Halbzeitstand, 1.1 Harichduksplit 6. Spieltag, 6-28.8.2010 Endstand, 1.1 Halbzeitstand, 1.0 Harichduksplit 7. Spieltag, 7-11.9.2010 Endstand, 1.1 Halbzeitstand, 0.1 Gesamte Endstand Tore, 21.6 Gesamte Halbzeit Tore, 13.5 Vier Siege Endstand, 3 Unentschieden Endstand, 0 Niederlagen Endstand Vier Siege Halbzeit, 3 Unentschieden Halbzeit, 0 Niederlagen Halbzeit NKK-Lowak 1. Spieltag, 1-24.7.2010 Endstand, 3.0 Halbzeitstand, 1.0 NKK-Lowak 2. Spieltag, 2-31.7.2010 Endstand, 0.2 Halbzeitstand, 0.1 NKK-Lowak 3. Spieltag, 3-7.8.2010 Endstand, 1.0 Halbzeitstand, 1.0 NKK-Lowak 4. Spieltag, 4-14.8.2010 Endstand, 2.4 Halbzeitstand, 1.1 NKK-Lowak 5. Spieltag, 5-21.8.2010 Endstand, 0.1 Halbzeitstand, 0.0 NKK-Lowak 6. Spieltag, 6-28.8.2010 Endstand, 0.1 Halbzeitstand, 0.0 NKK-Lowak 7. Spieltag, 7-11.9.2010 Endstand, 2.0 Halbzeitstand, 1.0 Gesamte Endstand Tore, 8.8 Gesamte Halbzeit Tore, 4.2 3-3 Siege Endstand, 0.0 Unentschieden Endstand, 4.0 Niederlagen Endstand 3-3 Siege Halbzeit, 0.0 Unentschieden Halbzeit, 4.0 Niederlagen Halbzeit NKK-U-SIEG 1. Spieltag, 1-24.7.2010 Endstand, 0.3 Halbzeitstand, 0.1 NKK-U-SIEG 2. Spieltag, 2-31.7.2010 Endstand, 2.2 Halbzeitstand, 2.1 NKK-U-SIEG 3. Spieltag, 3-7.8.2010 Endstand, 0.0